Hallo liebe Hühnerfreunde und vielleicht auch Entenfreunde. In dem heutigen Video möchte ich euch meine neueste Kreation zeigen, den Kleintierstall XS. Dieser ist gerade mal konzipiert für 2 bis 3 Zwerghühner oder halt Zwergenten. Und in meinem Fall halte ich 3 Zwergenten darin. Grundsätzlich ist er aufgebaut wie mein großer Hühnerstall 2.0 und es können alle Geflügelarten und auch Hasen zum Beispiel drin gehalten werden. Ich würde sagen, wir schauen uns mal den Innenraum an. Dann legen wir los. Gleich mal das auffälligste Merkmal ist wieder diese Türe, die auch als Fenster dient, auch als Zugang und auch zum Reinigen dient. Die Türe hat 60 x 60 und der Stall hat Innenmaße von 60 cm x 1,20 m. Wie gesagt, ist der Aufbau ziemlich ähnlich zu meinem großen Hühnerstall. Innen Boden und Decke mit Siebdruckplatte und die Wände mit diesen HPL Fassadenplatten. Aber schauen wir mal rein. Da das Ganze kleine Abmessungen sind, findet man hier drinnen wirklich nur das Nötigste. Es passt eine Sitzstange rein, es passt ein Futternapf rein, es passt eine Trinkgelegenheit rein und natürlich hier rechts die Klappe. Auf der linken Seite sieht man noch die Lüftung und das war's auch schon. Von der Größe her kann man hier wirklich nicht mehr als 2 bis 3 Zwergenten oder Hühner halten oder halt Wachteln ein paar mehr oder man nutzt diesen Stall für Hasen oder Meerschweinchen. Dieser Stall steht wie alle meine Ställe auf Stelzen, aber den Zwergenten geschuldet sind diese Stelzen sehr kurz, da diese nicht so gerne auf Rampen gehen und bei Zwerghühnern könnte man die Stelzen ohne Probleme noch einen Meter höher machen. Somit wäre auch der Zugang zum Reinigen vom Fenster aus noch angenehmer. Diese Wände sind ja schon fertig, mit Fichte unbehandelt. Und bei dieser Wand möchte ich euch kurz zeigen, wie ich das mit der Dämmung mache. Und hier werde ich auch Lärchenbretter benutzen. Wenn man diese Lärchenbretter in dieser Fassadenoptik mit dem Zentimeter Spalt benutzt, muss man natürlich die Dämmung vor Feuchtigkeit schützen und da kommt dann so eine Folie zum Einsatz. Jetzt fülle ich das Dämmmaterial ein. Ich habe mich hier für Zellulosedämmung entschieden, da das laut meinen Recherchen relativ nachhaltig sein soll. Wenn man die Dämmung und die Folie fertig angebracht hat, kann man sich ans Holz machen. Die Wand ist nun soweit fertig und diesen Schnittpunkt habe ich nur gemacht, damit ich meine Reste verwerten kann. Bei den Verkaufsstellen werden natürlich Bretter benutzt, die durchgängig sind. Mehr gibt es zu dem Stall eigentlich gar nicht mehr zu sagen. Er ist natürlich um einiges günstiger als die große Variante. Und wie man hier sieht, kann man sich natürlich auch wieder aussuchen, ob man die Wände mit Lärche oder mit Fichtenholz verkleidet haben möchte. Bei den Enten möchte ich euch in diesem Video heute nur meine ersten Schritte zeigen. Ich möchte euch noch keine Tipps geben, da ich noch selbst relativ unerfahren bin und erst einiges erproben muss. Ich möchte euch nur teilhaben lassen, wie ich meine ersten Schritte gemacht habe. Deshalb zeige ich euch jetzt einen kurzen Ausschnitt, wie ich diesen Teich dort eingegraben habe. Es gibt verschiedene Möglichkeiten, den Ententeich zu bauen. Man kann zum Beispiel eine Grube mit Dichtbeton ausbetonieren oder man kann eine stabile Teichfolie benutzen oder wie in meinem Fall eine Kunststoffwanne.
Diese Kunststoffwannen gibt es in den verschiedensten Größen. Diese hier hat zum Beispiel ein Fassungsvermögen von 250 Liter. Ich habe diese noch im Dachboden gefunden bei meinen Eltern. Ich werde diese Wanne jetzt einfach ausrichten auf den Platz, wo sie später eingegraben wird, und mit dem Spaten dann die Außenmaße markieren. Optimal wäre, wenn ihr für den Teich einen Platz findet, wo nicht den ganzen Tag die Sonne drauf scheint. Am besten sind schattige Plätze, da einfach das Wasser länger hält. Und dann geht's los mit dem Graben. Das Loch ist gegraben. Es war schwieriger als ich dachte, da sehr viele Wurzeln und Steine im Erdreich waren. Aber es ist geschafft. Wichtig ist jetzt hier etwas tiefer auszugraben und jetzt kann man noch eine Schicht Vlies unterlegen, damit der Kunststoff geschützt ist, und man sollte auch noch eine kleine Schicht Sand auf die Erde geben. Dann das Ganze noch mit der Wasserwaage einrichten und dann kann man die Löcher ausfüllen. Fertig eingegraben. Jetzt füllen wir das Ganze noch mit Wasser, und es ist auch wichtig, hier an der Seite auch mit Wasser zu füllen, damit sich die Zwischenräume mit Erde und mit Sand füllen. Dieser Teich ist aber nur eine Übergangslösung, denn heute wurde der große Teich angeliefert, der in den nächsten Tagen nun wieder eingegraben wird, und dann haben die Enten, denke ich, genug Platz, um ihr geliebtes Bad zu nehmen. Ich danke euch wieder mal fürs Zusehen. Dieser Stall ist ab sofort bei mir bestellbar, und über meine Entenhaltung werde ich euch natürlich auch am Laufenden halten. Und dank eurer Hilfe werde ich bald die 1000 Abonnenten erreicht haben, und dafür habe ich mir ein spezielles Gewinnspiel und ein spezielles Video einfallen lassen. Also, bleibt gespannt, bis zum nächsten Mal, ciao!